Ja, komm, wir starten einfach mal eine Runde, würde ich sagen. Oder? Ich habe das noch nie gespielt. Let's go. Ja, also ich kenne es nicht gut. Ich weiß nicht, wie das geht. Du musst das Wort auswählen und nein, ins Malen. Also einfach, was jetzt dort steht, einfach eins draufklicken und dann Ah, das das ist malen. Okay. Also let's go, let's go. Ich muss es auch malen. Wo hat es das Wort? Nein, Und du ich musst- muss das malen. Du musst jetzt unten Ach rechts das Wort erraten und ich merke gerade, meine Facecam sperrt alles ab. Hä? Hä? Jawohl, ich hasse, let's go. Ah, jawohl. Ich versperre Was? alles mit der Nein, ich check Facecam. nicht, was ich muss machen. Ich check's absolut nicht. Du musst eingeben, was ich habe gezeichnet. Aha, also Schnecke hat nicht gestimmt. Schnecke! Schnecke, nicht gestimmt! Was Noch nie so Ja, moin. gesehen, Ja, aber Einfach komplett lost gewesen. Das ist eigentlich das Einfachste, Nati. Es ist wirklich, wirklich easy, also Nati, ganz ehrlich, wenn das nicht weißt. Aber sie haben das alle schon. Ja, was soll's, was ist Aber ich hätte auch Schnecke eingegeben, ich check's nicht. Nein. Ich hab gemeint, wenn der erste. Aha, ich hab gemeint, wenn es einer gecheckt hat. Was ist das gewesen? Ein Looping? Ein Looping? Aha, ja, nö. Ein Remus Looping. Hä, Ja, was bis ist jetzt. Ah, Can. Wer ist jetzt dran? Oh, der Can. Ich muss meine Can. Facecam noch einstellen. Ja, scheiß drauf. Digga, ich hab das noch nie gespielt, Skribbl.io. Mann. Ich auch nicht und ich check's immer noch nicht ganz. Einfach auf Hochdeutsch müssen. Warum ein Abzug, wenn man falsch Nein, du kannst machen, was du willst. Also ich muss es schon unten rechts eingeben. Ja, das ist richtig, ja. Oh mein Gott, das muss ich Aber noch Was, hä? was, der Can ist doch Künstler. Hä, was soll das sein? Ne, Das ist viel zu lang, das Wort. Hä, was ist das, Alter? Oh, what the fuck? Was ist das? Hä? Ich habe keine Ahnung. Ja, ist gut gezeichnet, Can, das ist gut gezeichnet. Was ist das? Ja, also da musst du ehrlich Was? nichts mehr zeichnen. Nee, Can. das ist scheiße Ich bin zeichnen. absolut Nee, ich sehe scheiße. absolut. Nee, warte. Digga, Check seid ich ihr nicht. lost? Das ist richtig einfach. Ich habe keine Ahnung. Das ist eine Idee. Ich habe keine Ahnung, was das soll sein. Ich habe null Ahnung, was das könnte sein. Ey, willst du mich verarschen, oder was? Richtig dumm, Alter. Schau doch, wie das aussieht. Nee, nie. Hä, was? Also Ja, wirklich nichts schlecht. sieht, nach nichts sieht das aus. Alter. Digga, Ja, nee. Was soll das Nee, sonst nee. sein? Was? Oh. Ein Muffin ist eine Blume. Shit, okay, also ich habe übrigens überhaupt nicht sicher. Das ist kein Muffin Wie machen wir gewesen. das? Irgendwie so und dann. So lost, ja, Elia. Oh, ich bin nein, wirklich nein, das ist schon jetzt komplett verkackt. Das ist steht voll- irgendwie. Viel krass, viel, ja, es ist ein riesiger Was ist das? Hä? Das ist so. Ich habe es komplett verkackt schon. Ja, nein, ich muss. Ja, das ist nichts das. Ah, scheiße. Ich muss es nochmal zeichnen, aber kleiner, das ist nichts gewesen, das. Ey, das ist Ja, einfach, ja, das checkt man schon. Was? Also es sieht hier so. Digga, Was ist das? was Was ist das? Auch? Ein Hodenkobold? Schreib mir das! Ja, okay, das ist jetzt. Taille! Taille! Ich kann absolut gut sehen. Digga! Was ist das? Ja, ich weiß schon, dass man oben die Anzahl Buchstaben sieht, ich weiß schon. Ja, nein, das ist nicht sorry, das ist nichts, sorry, Mann. Bist du Picasso? Das ist komplett verkackt gewesen, ey. Schon von Oh mein Anfang Gott, an. okay. Nein, es wird viel zu wenig Zeit gegeben, nein. Anna, als ob das So, offensichtlich ist, war. Als Ey, ob das. fuck, kann man. Hat ein Gummi? Ist das ein Gummi? Ja. Ja. That's what she said. Boom! Als ob der Can das schon weiss! Nee, aber ich bin wirklich der Schlechteste in dem ganzen Game. Das gibt's doch Ey. nicht. Ja. Ja, Digga, wollt Ich man jetzt schon hab keine- erraten, was das ist? Alter, keine Ahnung. Arsch, Digga. Hä, ich check. Ah, Hä? Aber was ist für eine Kurve vielleicht? Ich kann das nicht. Oh mein Gott, ist das scheiße. Ey. Nein, warte, ich muss nochmal anfangen. Ja, hab Hä? ich. Warte schnell, Digga! ich muss. Digga, Der Gummi ist viel zu klein. Du hast nur noch 4 Sekunden Ja, nix. Ah, fuck, kann ich? Ja. Keine Ahnung. Ja. Unmöglich, unmöglich. Ah, Mann. Ja, moin. Und da kommt der Can Der natürlich. Can, hey Can, zeig mal Ich habe ganz zuerst Okay, Arsch gezeichnet. okay. Ich hab zuerst Arsch. Jetzt bin ich dran. Ich Jetzt machen wir natürlich zuerst mal hier den Dark Mode. Ah, du kannst einen Dark Mode machen. Ich bin Neuland. Ey, willst du mich verarschen? Willst du mich verarschen? Hä? Hä? Oh, Ja, moin, hier machen wir Nachrichten. Digga, was ist es? Ah, Oh, Dingsbums. Digga, ich verrecke. Ist gut oder ist nicht gut, Simon? Digga, was ist das? Ey, sind die alle blöd? Sind die alle blöd? Ja? Ich weiß nicht, wie das schreibt. Ich schreibe es alle drei, die sind echt zu behindert zum Schreiben. Ich weiß nicht, wie es schreibt. Aber es ist Billard! Oh, Billard. Weißt du, ich Ja. habe Billard mit 3 B mit 3 L geschrieben. Ja, was? Ja, Mann. Ey, also Deutsch müsste noch mal ein bisschen nachholen. Aber, nee. Nee, dort bin ich sowieso nie gewesen bei dir, Ja, im moin. Unterricht. Okay. Okay, jetzt bin ich ready. Aber eigentlich meine Zeichnung ist schon völlig lost gewesen. Dürüm. Jetzt zwei ist einfach Fützling. Was ist das? Es ist ja. Was ist das? Ja, ich. Ah! Ja, nee. Ja. Es ist das deutsche Wort. Es ist das deutsche Wort. Ey, Mann! Hä? Ja, Dings, Maelo, du meinst es richtig, aber das heisst nicht so. Es ist der, Hä? ein Baum. Wer etwas, ah, das darf ich gar nicht sagen. Das darf ich nicht sagen. Was ist das Gegenteil von spitz? Stumpf. Ah nein, wieso sag ich denn das? Ich bin dumm, ich kann nicht schreiben. Ja, endlich, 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 Ja, moin, endlich, ja. endlich, endlich. Sorry, Wieso ich sag dachte, ich denn das? Ich bin dumm. Falsch geschrieben noch. Ja, moin. Jawohl, ich endlich mal muss zwei jetzt einen Punkte. Tipp geben. Sorry, Ja, das ist dann gut wär- gewesen. nicht drauf gekommen. Ja, wir sind zu wenig. Warte, ich weiß, was es ist. Digga, ja, komplett lost. Schwanger und mit vier Wörtern. Nein. Mit vier Wörtern. Vier Wörter. Digga, ja, Fünf das ist einfach Buchstaben. ganz schwach. Was ist das? Das ist ja. Ja, keine Ahnung, das ist. Oh, Ist scheiße. das Was ist das? Ich weiß nicht, was das soll sein. Hä? Ihr müsst euch vorstellen, da ist. Da ist Was ist das? LL. Oh mein Gott, oh mein Gott! Ah! Oh mein Gott, wieso habe ich das gefunden? Da. Das ist aber wirklich Max. Es ist eine vegetarische Variante. Ja, es ist aber gar nicht so schlecht. Nee, es geht wenn noch. Man weiss, was es ist es eigentlich gut. Ich glaube, bei 10 Sekunden. Ich komme nicht drauf. Hä? Da bist du einer in einem Sandwich, aber keine Ahnung. Hey, Ehrenbruder Mehmet. Also nur schnell als Frage, ich will das für euch ein bisschen einfacher machen. Ihr wisst schon, dass rechts ein Chat hat, wo ihr könnt schauen, was die anderen haben geschrieben, oder? Ja, ich habe es herausgefunden. Digga. Oh. Der muss Ich bin ich einfach so dumm. Der Relog, Alter. Ja, nee, wieso ist das hier? Ah, gut, okay. Ja, weil zum Glück bin ich Also. nicht mehr, bin ich auf dritter Position jetzt. Und Sir Velox letzt, so muss das sein. Ja, okay, warte, ich probiere es noch ein bisschen zu machen. Noch schöner. Ah, es Scheiße. hat ja nur 6 Ja, Buchstaben. es geht eigentlich gar nicht schöner, gell? Also, Oh yes, jawohl! es ist einfach so. Yes! Es ist aber eigentlich noch gut gezeichnet, weil so kommst du drauf, sonst kommst du nicht drauf. Ja. Das ist schon Was gut. ist es? Ich hätte Ja, also- ja, ich, Also, das hier ist einfach eine Straße, für die, die es nicht. ich habe sogar eine falsche reingeschrieben. Ah ja! Let's go. So, bin ich auch mit dran, oder was? Ah, nicht Nati. Nati-Style. Okay, Ah, ich bin- Nati-Style. What the fuck? What the fuck? Das sind alles Wörter, wo. Okay, warte, wie mache ich denn das? What Ja, ich the probiere fuck? einfach. Ich weiß nicht, wie das aussieht. Ich mache jetzt auf. Weißt Okay. du? Oh fuck, das ist ja viel. Ey, ich kann im Fall nicht mit einer Maus zeichnen, wirklich. Ja, das kann ich auch nicht. Naja. I Ja. try. Hure lang Nein, das Wort. Nein, fuck, das ist ja Ja, ich nicht. hab keine Ahnung, wie man Scheiß schreibt, Alter. What the fuck ist das? Ah! Nein. Hä? Hä? Das sieht absolut nicht so aus wie das. Es tut mir leid, ich bin richtig scheiße in dem. Ich bin dumm, ich bin dumm. Nein, warte, das sieht. Ah, ich weiß es. Nein, scheiße. Das sieht das so aus. Es hat Ich bin mehr, ja wirklich Nein. absolut lost. es hat mehr Buchstaben. Du musst oben, Keine da oben Ahnung. siehst du schon, wie viele Ah, Buchstaben oben es sieht hat. man, wie viele Buchstaben das hat. Ja, oben sehen wir, wie viele Buchstaben. Ey, Kann ja gar wie nicht sagt man sehen. dem? Fällt mir nicht ein. Ich weiß im Fall nicht. Ich muss sich das mit. Ah, ich weiß es. Nein. Doch. Ich weiß nicht mal, ob das wirklich das ist. Ist es das? Sieht Der Boss. Nee. das etwa so aus? Ja, ich hab grad in meinem fucking Chat das gesehen. Ja, muss in den Chat. Güchsel. Oh, das macht es noch schlimmer. Kann man da zurückgehen? Keine Ahnung. Ja, scheißegal. Eben, aber jetzt, ich darf nicht mehr den Chat mir reinziehen. Die wissen es Aber alle. Maelo und Marc sieht das so aus. Ich weiß nicht, wie das aussieht. Ich weiß es nicht einmal. Ich habe keine Ahnung, wie das Teil aussieht. Ich kann es nicht sagen. Ja. Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Digga, das ist ein elektrisch, also so ein Ich weiß so das einer, doch der im Boden nicht. brettert. Ich weiss auch nicht. Ich bin nur in der Küche. Hure nicht. Warte mal. Hat man gerade richtig Schlucken gehört. Es ist ein mega lustiges Spiel eigentlich. Ja, gell, es macht mir Bock. Ich einfach Ja, gerade alle Mann. Maus Haus. Du machst mit deinem Black Screen, Alter. Gell, Alter. Zeichne jetzt mal etwas. Ah ja, ist ja hure easy, Alter. Was? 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 Willst du mich verarschen, Hä? Mann? Du bist in den Stream am Einziehen. Es zieht sich den Stream hinein auf. Ja, wirklich. Okay, du nicht den Stream weg, sorry. Ja, Aber ja, ich schau jetzt- so Scheisse. Ah, Ich dachte, ich sehe schön beim Malen. Was er, was? aber ich hab noch nie so etwas Schlechtes gesehen, Milo. Ist nicht gut. Was? Ah. Nein, bitte nicht, bitte. Digga, wir haben einen, der bescheißt, einen, der Spiel nicht versteht und einen, der nicht kann zeichnen kann. Hey, so, Digga, Ich weiß nicht, was der schwierig mit euch. Stream-Chat drum. Ah. Ich wollte eben nicht sehen, den Chat. Ich darf fast nicht ihn sehen. Kuss Also, ja, geht jetzt raus. den Stream Hey, aber jetzt was den Stream steht denn im zugetan. Chat irgendetwas? Fliegen mit ohne I. Ja, moin, muss los, Ja, Digga. jetzt der Stream zu. Was habe ich jetzt? Oh, nein, jetzt habe ich keins können auswählen. Ja, das Jetzt kann ich musst nicht zeichnen. ja, du musst. Das Jetzt, kann ich nicht zeichnen. Bambus ist es. Spaß. Ein Mensch. Es ist ja. Ja, keine Ahnung. Alter. Das kannst du nicht zeichnen. Ja, moin. Ah. Was? Hä? What Ja, the Digga, fuck? das kannst du nicht zeichnen. Das kannst du wirklich nicht zeichnen. Fliegenfänger, was? Ich weiß nicht, was das ist. Es ist. Digga. Ja, das kannst du nicht erraten. Das kannst du wirklich nicht erraten, glaub mir. Was heißt das Digga, Tier? wieso kann ich nicht zeichnen? Ah, jetzt. Was hat der da an? Was ist. Was ist das? Ja, keine Ahnung, Alter. Ah! Ah! Sorry, ich muss jetzt, ich kann mit dir Nein, das niemals. stimmt nicht. Hä? Warte mal. Indiana Jones ist was gewesen? Er ist. The fuck? Ein. Ja, da kann man dir nie drauf. Ich weiß nicht einmal so. Ein. Sein Job, sein Job. Ich weiß es nicht. Ja, Aha! Alter, keine Ahnung. aber wie willst du das zeichnen, jetzt mal ehrlich? Ja. Ich hätte das nicht mehr gewusst. Archäologe. Digga, oh shit, ich weiß gar nicht, ob das der kenn ist. das. Jetzt fail ich Achtung. komplett. Was ist das? Oh, Milo, jetzt Nein, gleich. nein. Ihr müsst ein bisschen weiter denken. Oh shit, das Ah. ist so schlecht gezeichnet. Nein, ich weiß es, ich weiß es. Und du weißt es ehrlich? Ah nein, ich weiß nicht einfach. Sorry. Das gleiche Digga, was ich bei Nati. ich weiss die Farbe halt nicht. Das hat schon jemand geschrieben, ja. Cringe jetzt halt. Was ist das? Ihr müsst euch das Ah. Wunder vorstellen. Da. Was müssen wir uns vorstellen? Das ist rund. Ja. Und das drumherum ist nicht rund. Rundum. Was ist denn das drumherum? Ja, das drumherum habe ich hure wack gezeichnet. Oh, ich mache es nur noch schlimmer. Aber das ist so ein. Nein, das ist nicht schlecht. Ich weiß nicht, was da. Ja, Das ke- sieht nicht aus. Spiegelei, aber ihr müsst das Bild grösser betrachten. Grösser. Oh shit. RN zuletzt. Hä? Ja, Digga. Ah, Ah, Jawohl, ich hasse, ich hasse, ich hasse, ich hasse, ich hasse. Yes, ja. Ja, es ist. Ja, okay. Es ist. Ja, Digga, es ist nichts. Ah, Saturn! ich bin so behindert, ich So, vergesse ja, immer, das macht ich vergesse immer oben zu schauen, dass man kann schauen kann, wie viele Buchstaben das hat. Aha, mach das, mach das. Mann. Ah, nee, ja, okay. Saturn. So, Sir Vlog is drawing. Let's go, der Hase. Ah, scheiße. Wie kann man da. Kann man da. Also. Ah, lol. Voll klar. Der gute alte Healthy Lifestyle brennt da. Das ist eigentlich, aber ich habe eigentlich nicht mehr dazu. Hä? Soll ich Ah. noch ziehen? Ja, keine Ahnung. Eigentlich sollte man das schon. Let's go, der Hase. Das gibt's doch nicht! Ja, du kannst nicht mehr. Mal du noch. Ups. Ja, ich kann nicht Tipps geben. Ich wollte gerne Ja, Tipps nee. geben. Aber du kannst noch Zeug. Meistens hast du dort noch Zeug drauf. Weißt du, so Ah, kleine so. Dinger. Weißt du, was ich meine? Ja, so. Ja. Irgendwie. Ja, ich weiß, was es ist, aber ich weiß nicht, wie es heißt. Ich weiß es nicht! Vollkommen. Chia Samen! Checker! Chia Life. Was ist? Hä? Hab ich nicht voll. Ja, du bist. Nee, du hast irgendwie Vollkorn-Toast oder so geschrieben. Das ist Ja, zum aber Kotzen. Ich check irgendwie die Reihenfolge nicht. Das ist zum Kotzen. Ich komme auch nicht raus. Oh mein Gott. Okay, vielleicht erratet ihr das. Ah, oh mein Gott, das ist zwar schwieriger, als ich gedacht habe. Wieso nicht? Nein, nicht grau. Zurück. Ah, ah Bruder. Entschuldigung. Gut, also, ich bin ready. Ah, gut. Ich bin ready. Ah! Digga. Oh mein Gott, wer? Hä? Oh mein Gott, das ist so hässlich. Warte schnell. Lisa Sims. Lisa, sie. Aber. Ah. Was? What the fuck? Was? Hä? Wie macht man das denn? Was ist das mit G? Gugus gsi und Gugus geblieben. Was ist das? Das der Pfeil. Der Link. Hä? Hä? Wie mache ich das? Ach Mann. Oh, Spende. Nicola Probst, 10 Stutz, du spinnst doch. Mitspielen macht mehr Spaß als zuschauen. Ja, aber du musst jetzt zuschauen, du Arschloch. Nee. Ja, wie schon, Ich wie weiß so. schon, was es ist irgendwie, aber ich komme nicht auf. Das oben verwirrt mich, das G und F. Hä? Was G und F? G Ja, und Aha. das zeigt so die G- Buchstaben. Check irgendwie nicht. Kein Plan. Ah, auf Englisch! Ja, Wie willst du das hätte man nicht sonst besser zeichnen? Hätte man nicht besser können zeichnen, das ist schon gut. Ja. Ja. Englisch! Aber Nicola, ja, du kannst. Weißt du, wo unser Discord ist? Also, ich muss jetzt. Ich muss jetzt. Oh, ich darf es nicht sagen. Ich habe keine Punkte mehr gemacht. Oh, das ist ja. Ah, nein! Nein, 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 ich habe das scheissigste Wort bekommen. Nein, fuck. Hey, könnt ihr das nicht auswählen? Doch, aber ich bin zu langsam, man kennt ihn. Ja, geil, wenn man zu langsam ist. Dann. Zusammen. Aha, nachher tut einfach eins aussuchen. Ja. Ja. Was Oh je. ist das? Was soll das sein? Ich kann es euch nicht zeigen. Ich kann es euch nicht zeigen. Digga, Hauptsache immer zuerst Black Screen. Ja, wirklich. Lol. Digga. Ah, nee, das passt nicht. Ja, moin. Es ist ein Scheissdreck, also wirklich ein Scheisswort. Ah, warte, Das, was das da hier soll sein auf dem Ah! Gestirn? Yes! Es ist nicht. Ja. Wie hast du das gewusst? Ja, wegen der Buchstaben oben wäre ich niemals drauf gekommen. Schon. Ja, aber es ist. Ja, wie willst du es anders zeigen? Ich weiß es eben auch nicht, ich habe keine Ich Ahnung, weiss es gehabt. nicht. Ich kann nicht mehr machen. Also es ist auf dem Mond. 3 Sekunden noch, ja moin. Auf dem Mond. Oh mein Gott. Ja, Boah, ja, da es ist wäre ich nie schwer. drauf gekommen. Ja, aber Nicola, danke für die 4 Digga. Stutz, du spinnst. Ah, eben gleich letzt. Ja, moin. Jawohl, zwei, du hast gewonnen, Marc. Spinnst du Digga, eigentlich? Nilay Number One, ist das eine Prognose für die Zukunft der Musikszene oder was? Ja, das ist wahrscheinlich eine Prognose. Okay. Also. Okay. Boah, ganz schwierig. Digga. Hä? Alter, so lang! Oh, ist das schwierig. Okay, warte schnell. Wo Luft? Sorry, Vlog! Das ist alles Ja, übel. scheiß Werbung. Jetzt geht noch auf ein Ding. Alter. So, jetzt hätte ich eigentlich nichts mehr. Ja. Was ist das? Was ist das? Was ist What the fuck? Ah, warte, warte. Strandbesitzer? Nein, warte jetzt. Ha! Wie sagen wir dem? Wie sagen wir dem? Boom, Alter! Ich weiß, was es ist, aber Ja, ich wie heißt der Typ? Ja. Es ist ja die von Baywatch. Wie heißt die von Baywatch? Hä? Alter, wie kann man das nicht herausfinden? Jawohl. Ja. Ich weiß nicht, wie man dem sagt. Los, Alter. Absolut keine Ahnung. Los. Ja, da ist halt. Ah, oha, was? Eisverkauf. Okay, ja, absolut gemeint, das ist. Wie sagen wir dem? Badmeister? Ja, Ah. ja, und ich habe Baywatch geschrieben. Einfach so einer von diesen Typen. Nicola, okay, Nicola. Nicola. Ricola. Stellt uns auf die Probe. Oh, das ist alle gerade. Hä? Alter, Was? Was ob, Alter. Oh, warte. Ja, muss los. Alter. Nee, das. Ja! Was ist das? Macht Sinn! Was ist das? Ja, Mo, das ist schon gut, Alter. Ja. Ah! Ja, gut, das geht nicht. Aber ich weiß, was es ist. Oh, geil. Ich weiß, was er jetzt sagt, Alter. Warte, was er jetzt sagt. Das ist schon. Oh, danke. Hä? McDonald's! Das gibt's ja. doch nicht! Nee. Du bist. Okay, seid ihr bereit? Seid ihr bereit? Kamel! Jetzt kommt meine Babo-Zeichnung. Babo. Okay, der Döner. Digga, wieso ist mein Ding so? Aha. Wieso ist das Ding so fett? Ah. Oh, ah. Oh! Yes. Was? Ah! Hä? Jawohl, Yes. jawohl. Ich bin das zweite gewesen noch. Jawohl, gut. Aber es ist gut gezeichnet, muss ich schon sagen. Ja. Ja, das ist ja. Nicola, also wenn du das nicht weißt, Oh shit. also dann bist du wirklich unten der Tür. Ey, du musst oben, Das ist oben, doch noch shit. steht oben, wie lang was das Wort ist. Also los, Psst. bessen, ja, also ganz ehrlich. Zusammenfügen, dann stimmt. Stecken. Ja gut. Lost. Er ist eben nur auf die Besen gekommen, wo ihm fehlt eben der Stil. Er hat keinen Stil. Spaß. Mehr haben wir schon gehabt. Zeichnet der Elia. Oh. Digga, als ob man das nicht rausfindet. Wie schreibt man das? Aber das ist es. Das Wort ist Ja, aber das ist lang. nur lang, ja. Ja, ein Huhn. Eins. Ein Gücke. Also stellt euch vor, das ist einfach Ja, aber ein Hahn. klein. Ah, Bibeli. Ich weiß doch nicht, wie man dem sagt. Was? Das ist eigentlich ein kleines. Das passt nicht. Digga, so schwierig ist das nicht. Ah, Ich weiß es nicht. Hä? Wachtelhuhn, Ich ja. kann es nicht genau zeichnen. Es ist echt, es ist putzig, es ist niedlich. Mal, ja, mal, jetzt habe ich nicht verraten. Es ist niedlich. Ja, voilà. Ja, wow, das Wort gibt's nicht mal, Alter. Gau, das ist wirklich ein Wort, das Simon. Das ist doch nur. Gibt's das? Aber das. Digga. Aber ich. Ja. Der Plan, Mann. Lost. Aha, wow. Die süße Form von dem. Das ist wirklich lost. Das Wort. Das ist wirklich ein dummes Wort. Bin gespannt. Digga. Mal doch wenigstens ein Chicken oder so. Das ist Chicken. Stimmt, Hühnchen. Ja. Digga. Ach, da jetzt der Prinz Norin. Prinz Norin. Willst du mich verarschen? Liest auf erster Stelle. Ja, macht nicht vergeben, Gestaltungslehre hat er gemacht. Oha, ich bin auf dritter Play Stelle. to win, Alter. Pay to win. Ah, Digga, komplett kann ich nicht zeichnen. Ah. Hä? Was ist das? Hä? Digga, was ist das? Aber absolut kein Plan. mehr. hä? Digga. Ja, machen wir. Nicola. Ganz klar. Oh! Digga. Ja, okay, wenn Hä? du mal hast, wenn's Ich mal check's. hast, dann siehst du es, ja. Ja. Aber Ah, warte! Oh mein Gott, Sedi! Ah, Sedi. Ja, mein Bruder hat mich gerade fucking erst erschrocken. Sedi, was ist das? Ah, warte. Nein, hä? Yes! Wie ja. heisst das? Wie Wenn's heisst mal das? hast, dann siehst Ja, du's, aber. vorher Wieso ist es zeichnet ihr jetzt einen Transformer heute? Was ist das? Es sieht aus wie der Wall-E im ersten Moment. Nee, es sieht aus wie das Schiff bei Star Wars. Ja, eben. Eben so eine. Oh mein Gott, ich wäre nie drauf gekommen. Digga, ich habe das Raumschiff Sieht aus wie das Schiff von Star Wars, eben. Ah, ich kann mir das ganz anders irgendwie 3D. Oh, warte, ich muss da. Ah, so. Okay, jetzt machen wir natürlich auch mit Hallo. Dark Mode zuerst. Servus. Ah, bist du deine Nicola? Ja, voll. Ah, Ja, jetzt. Hallo! ja, hallo, ich habe ein neues Headset, wegen dem habe ich vorhin noch ein bisschen Struggle gehabt. Ah. Es sind so zwei Wörter, what the fuck? Digga. Ah! Was? Hä? Alter, knapp. Ah, Was? Alter, Digga. zeichne, du musst etwas zeichnen, dann wissen es alle. Ja, Ja. du musst nur etwas zeigen. Ah, warte, warte, warte. Hä? Jetzt! Ah! Ah, ja, jetzt muss. Nicola, also ganz ehrlich. Ah, okay. Nati, bitte. Ich bin gut. Ah, ja. Ja, das ist ein gutes Wort gehabt, aber am Anfang war es doch ein bisschen los gewesen, muss ich schon sagen. Der Ah. Töpfer Harald. Ja, es macht schon Sinn. Ah ja. Okay, Komm so ich Relock auf dem, Meine Zeichnungskünste auf dem mal. ehrenhaften siebten Platz, man kennt ihn. Da. Huch. Huch oder Buch? What are you doing? Ich kann auch gut zeichnen. Alter. Ah. Nein, ich hab's falsch geschrieben, bin ich dumm oder was? Lol. Was? Aber ist noch gut. Nicht. Was? Doch, ist nicht schlecht. Ja, kannst du eigentlich nicht. Ach so, Nicht viel mehr au. zeichnen. Hä? Nati, Digga, Nati. Oh Hä, Mann. was? Du machst das all Was ist denn mit day, all night. du machst das jede Woche. Aha! Nein, nicht noch helfen, Digga. Ja, es ist eh letzt. Ah, Digga. Oh, jetzt. Jetzt ist Nati wieder. Hey, Ah, ich check bin die dran. Reihenfolge hure nicht. Alter. Wer zeichnet wen? Oh, Spende, man kennt. Nati hat angefangen. 10 Stutz. This is Swiss für Privatchat Podcast Gang. Milo, der Oha. begabte Boss. Warte schnell. Danke vielmals, danke mir vielmals, Digga. Das ist der Marc. Oder der Nicola eigentlich, ja. Ah. Oh mein Gott, wie sieht das aus? Ah, warte, Warte wie schnell. heissen die? Ah, der hat schon geschrieben, der Nila ist Arschloch. Ja, komm. Chicken nix, Chicken Nips. Was ist das? Nein, ich kann's nochmal. Hä? Aber Ich glaube, ich weiß schon. Aber sehen wir den nicht? Oh fuck! Nein, was habe ich jetzt gemacht? Hä? Scheiße, das war ein Versehen Ja, gewesen. Gibt es auch noch ein anderes Wort dafür, auch in dem Fall, das ich nicht kenne? Ja, aber Nati kennt doch. Nee. Ja, ich habe keinen Plan. Also ja, man kann es auch. Ja, ich sag jetzt nicht. Digga, wie sieht man den noch? Ja, gell? Also ich weiß schon, was es soll darstellen, aber... Ja. Hä? Wie? Hä? Ich weiß es Augen. Ich weiß doch nicht. Hä? Oh, deutsche Sprache kann ich Ja, nicht. Ich kann nicht. Okay. Vorhin ein bisschen lustig gewesen, ich bin eigentlich farbenfehlsichtig und dann eine Mischung zu zeichnen, nicht so. Aha, ja, Ausreden suchen. Jawohl! Was? Was? Das ist nicht schlecht gewesen von mir. Also musst du sagen. Hä? Was? Was ist das? Ja, es ist eigentlich einfach. Ja, Es ist eigentlich schon. gut, es ist Ja, gut wenn man es einfach. weiss. Ja, aber er ist farbenblind, müsst ihr auch bedenken. Ja, da spielt jetzt keine Rolle, was für eine Farbe. Nein, das Rot ist jetzt ein bisschen lost. Aber das müsste das Blaue. Hä? Das Blaue. Ist doch blau das Das ist unten, jetzt oder? so Bin ich? Ist das oben Eine Flagge, eine Flagge. Musikböckli, Alter? Nein, das Check oben das ist eine Flagge. Vielleicht, ja. Digga. Lego! Oh mein Gott, wie ist man auf das Nee, Mann. gekommen? Okay. Aber er hat jetzt gerade Schweden gesehen. Nein, das ist doch Dänisch, das ist Dänisch, oder? So, Ja. jetzt. Dänisch. Ja. Oh, da bin ich. Dänemark. Let's go. So. Oh. So. Elektroauto. Oh, bam, Alter. Ah, mein Stift ist zu fett, warte. Nein, ich hab doch jetzt den Gummi ausgewählt. So. Was ist das? Ist das, Digga, ich komme nicht. Hä? Das ist hure lang, das Wort. Warte mal. Ah, Nee. Ja, komm, Mann. Was hat's für eine Farbe, das Gefährt? Oh. Ja, moin. Jawohl! Jawohl! Hey. Ah, ja. ah, ja. Oh, Elia regt sich auf, oder was? Ich nicht gewusst habe. Ja, logisch, wird er gewinnen. Ah, Was? Nila ist auf Platz 1. Ja, wie immer, Alter. Hey, du bist wirklich gut in diesem Game. Der Elia ist aber auch. Der Elia und du, ey, Gott verdammt, es ist echt das. Hä? Los. Hä? Nee. Ist das. Hä? Aha! Hä? Ja, das ist logisch. Was ist denn das da unten? Hä? Ich kenn nicht. Ist das ein Ketschgummi, der am Schuh klebt? Ja. Ja, keine Ahnung, was ich jetzt noch machen soll. Soll ich hier noch so ein bisschen Glanzelemente reinzeichnen? Oder? Was Nein, ja, ist schon gut, ist schon gut. Nee, komm noch. Kleben? Ja. Ah, ich hätte kleben wollen schreiben, ja. Digga, ich suche da die ganze Zeit nach einem Nomen. Ah, ich auch, ich auch. Ich auch. Das sollte vielleicht aber noch stehen. Ah, okay, Ob's der irgendein Prinzen Norin. Adjektiv ist oder so. Ja, Harry Potter. Das ist noch, oder? Digga. Ja, das ist ganz klar. Gar nicht. Die gute alte Passstraße, oder? Hä? Hä? Bratan. Ah! Oh fuck! Fuck, wie heisst das? Nein! Hä? Ne, scheiß drauf. Hä? Das ist doch das. Ja! Ja. Ah! Ja, voll. Lol. Ah, ich hätte es von Anfang an gewusst, aber ich hätte es ganz angeschaut. Ja, es geht eigentlich. Wieso kann ich es nicht schreiben? Ich sage nur das. Jetzt endlich! Mann, ich hab mich dreimal vertippt. Fettfinger. Dreimal, shit. Ich habe nicht mal gewusst, dass es das Wort gibt. Ich habe gemeint, das ist ein Schweizer Wort. Ich hab auch gewusst, ich hab nicht gewusst, dass das gibt. Wow, das geht. Digga, Nicola. Oh, Spende ist da. Oh, Nicola. Spielt er überhaupt noch? Nächste Runde mit Abonnenten, man weiß es nicht so genau. Sehen wir dann noch Ist er überhaupt spontan. da? Er ist Milo, eigentlich. du musst raus. Jesus Christ. Es ist Jason Milo, Bourne. raus. Ich hab das Wort gesehen. Aber jetzt haben wir nicht mehr was anderes, nicht mehr was anderes. So. Geht eigentlich meine Mikrofonqualität einigermaßen klar? Ja, schon. Ja. Recht deine Stimme Meine? fuckt halt ab. Nein. Ja, Nati, deine geht voll klar. Digga, was ist das? Digga. Pinguin. Ist das ein Alien, Alter? Maelo, also gut. Ah, ja. Nee. Was? Hä? Digga, aber das finde ich aber schon noch frech. Steht nicht, ob es ein Nomen oder ein Adjektiv oder ein Verb oder was auch immer ist. Das, ja, mehr kann ich nicht Ah, machen. ja. Hat der Dude irgendwie ein Zelt an, oder was los? Ja, er ist ein Indianer, darum hat er so noch die, Wie sehen wir denn nicht Dinge, die die Indianer haben, wie es geht? Kleider. Ja, Nico, Nico ist King in dem Spiel. Alter. Round Also ist 3. Nicola noch da? Der ist Ja, noch da, ich bin ja. noch da. Ich Nein, bin der ist noch noch da. da. Der ist echt los. Aber ich glaube, er ist mit dem Alter. Kopf nicht mehr anders. Ja, Kopf schon also. Nein, Komm nie um meine Künste. Nein. Die Maelo-Bilder an meiner Wange lenken mich zu fest ab. Ja, ich habe jetzt noch das Nachbild geschickt, ja. Ist das? Ah nein. Schon. Nein, so irgendwie. Was? Super, super geil. Bam! Jawohl! Was? Das gibt noch Sinn! Das ist nicht schlecht. Ich hab, Nicola! Das erste, was ich geschrieben habe, ist danke close, aber jetzt bin ich wieder los. Ich kenne keinen einzigen. Aber. Ah, Kannst du nee. mir sagen, was ein Türsteper ist? Alter? Steh. Der gute alte Türsteher. Ah, shit. Bruh. Fast! So das Wort richtig schreiben, komm. Nein, ja. Nein! Nein! Der P! Der gute alte P hat gefehlt. Nein, nein. Ja. Ah. Zum Okay. Türstopper, Mann. Fettfinger, hä? So, Gut. Oh shit. Ja. Vielleicht wisst ihr, was das ist. Nee, Digga. Was? Ja? Ja, warte, ich muss vielleicht noch so. Ah! Hä? Jetzt habe ich gewinnt, die Higgs. Alles so das gleiche Wort, alles auf Kampf. Ah! Was sollte ich noch zeichnen? Ja, keine Ahnung. Was soll das sein? Was ist euch im Topf drin? Ja, also, es ist, glaube ich, verdammt gut gezeichnet, aber ich weiß nicht. Ich finde es gerade mega schwierig. Wie machst du das? Warte schnell. Aufzug. Ja, ist doch das, habe ich doch geschrieben. Wir sind voll nicht dran! Ich will jetzt kein. Es ist kein Plan. Nomen, ich gebe euch jetzt den Tipp. Aha. Ah! Digga, das finde ich so unfair. Ich kann Ja. jetzt nicht schreiben, ob es ein Nomen oder so. Oder- Ja, wirklich? Oder sagen wir es einfach, wenn es kein Name ist, sagen wir es. Ja. Oh, Digga. Digga. Hättest du einen Vaporizer müssen zeichnen? Nein, Spaß. Ja, aber wenn es kein Name ist, können wir es sagen. Also. Easy, machen wir so. Aha, ich nehme grad. Warte. Ist das Okay. Name? Ist das Name? Ist das Name? Ja, ist es ein Name. Aber ich weiß nicht, ob ich es richtig verstanden habe oder ob ich es richtig verstehe, das Wort. Vielleicht ist es der gute alte Türsteher. Digga. Knossi. Ist das? Ist das? Es ist eine Frisur, kein. Also Frisur. What? Ah, wie hat das geheißen? Das ist doch das. Was ist das? Ey? Also, es ist eine Person, aber das oben ist eine. Keine Ahnung, schwierig zu erklären, ich sage nicht mehr. Ja, moin. Person. Was? Eine Person. Jawohl. Ich kenne Jawohl, keine Person, jawohl, die kommt. Der Greenie. Eine Personengruppe. Keine Ahnung. Ja, eine Personengruppe. Aha. Ah. Gut. Also keine Ahnung. Ich Ja, kenne keine es Gruppe. ist ja schon gut gezeichnet. eigentlich. Ah. Digga, was? Danke, Weezy. Danke, Ah. Weezy, Weezy, Weezy. Weezy, out of here. Aber bist du im Chat am Lesen? Was schreiben sie? Nein, es ist gerade eine Spende gekommen, darum habe ich schnell mehr gesehen. Ich weiß es nicht. Ah, upsla. Ja, ein Punk. Ist für mich kein Punk. Punk. Ein Punk. Pönke, Pönke. Punk. So, sind ihr bereit? Ich bin Ja. parat, ja. Name Let's ist go, das Name. let's go. Ja, ist ein Name. Ist ein Name. Schon mit das Auto bei dir? Ah. So. Jawohl! Oh yes. Ja, ist gut gezeichnet, gell? Ja, das ist gut, das ist gut, das ist gut, Oh, ich das ist komme gut. nicht, das kommt mir nicht in den Sinn. Oh, das ist gut, das ist gut. Das habe sogar eher erraten. Ich komme nicht auf das Wort. Ja, jetzt müsst ihr drauf kommen. Ah, fuck, mich kommt das Wort nicht in den Sinn. Die Zeichnung ist so los. Ja, Was, ist doch gut, Alter. Ja, ich weiss, es ist gut, aber echt. Am Anfang denkst du so, hä? Ja, es ist echt gut gezeichnet, Check's ja. nicht, keine Ahnung. Ah ja, moin. Nein, ich bin Sechste. So, Oh. zeichnet der Elia. Ja, easy game. Easy! Easy game. Käse. Sorry, ich bin abgeschreckt. Digga, das sieht echt aus wie Butter. Ja, Aber es sieht auch genau aus wie das, was ist. ja. Wer ist jetzt noch so Ist aber gut gezeichnet. Ich bin lost! Ah. Ah. Ah, wieso nimmt es mich nicht? Oh. Das ist. Wieso nicht? Wieso nicht? Ein Wieso nicht? Buchstabe, ein Buchstabe. Ein Buchstabe. Nicola. Ja. Oh shit. Er schreibt dreimal gelb. Wieso nimmt's mich nicht? Das, Alter. Ist das noch? Ist es noch mehr? Gut, danke für die Antwort. Can weiss nicht, er ist Nein, Er ist in seinem Element. Ich weiß es nicht. Ich mal, ich finde Chosen. Es geht um. Das da. Das schönste Show, die ich je gesehen habe. Die wir je gesehen haben. Nix. Es geht um das da. Da hat's noch so. Oh fuck, das ist jetzt richtig hässlich gewesen. Was ist denn das? Hä? Wieso kann ich nicht gümmeln? Hä, Digga. Joshua, wer? Nein, das ist. Es hat da so ein. Hey, wieso kann ich nicht zeichnen? Du musst den Stift auswählen wahrscheinlich noch. Digga. Was hat denn ein N? Nein, das ist so ein Bändel. Der geht das so. Digga. Ja, das ist doch das. Ich glaube, hä? Der geht eigentlich hinten durch so und dann hast du da das so. Das da so offen. Dann sieht man da den Sixpack. Jetzt komme ich nicht mehr draus. Jetzt bin Jetzt ich komme ich auch dran. nicht mehr raus. Check ich Was? Ihr Ultra? Ah, das ist ja gar keine Ah, Frau. Jawohl! Elia, wie hast du das herausgefunden? Digga. Hä? Sind ihr komplett los? Oh yes. Also ist schon nicht so gut. Wie sehen wir denn? Oh! Aha! Ach so! Es ist schon ein bisschen lost. Du hast noch ein Bad müssen malen da hinten so, irgendwie so. Ja, habe ich gerade wollen machen, aber. Was? Ja, stimmt. Ah. Uff. Alter, das Wort. Digga. So. Ja. Oh, das ist ein super langes Wort, what the fuck. Mhm. Digga, was ist das? What is this? Ist das ein Mikro? Oder? Ah, ich darf vielleicht nicht sagen. Das ist ein Scheißwort, ganz ehrlich. Einfach. Was ist denn das? Digga. Digga, was ist das? Es ist irgend so ein Gebäude, aber ich weiß nicht, was es ist. Oder was ist es? Es sieht aus wie so ein Kasten. Ah, Ist es Name? Ja. Es ist so scheiße, Ziel. was, das sieht schon aus. Hä? Nein, ich schäme mich gruselig. Nein, das ist nicht gut, das ist gar nicht gut. Alter, was ist Bin ich... Das sind Teller zum Beispiel da. Ja, ich habe doch geschrieben, Geschirrspüler. Das Ah, ist schön. H am Schluss. Ah! Ja! Was? Das hier! Ah, ja, moin. Digga, Ey. das Wort braucht doch kein Mensch. Yes, Alter! Ja, Platz ist nicht drei. auf dem ersten Platz, Alter. Ja, bitte, bitte. Ja, aber Platz 3, ich bin zufrieden. Ich bin zufrieden mit Platz 3. Ciao.